Heute ein ganz besonderer Wein der Mark-Almert-Selektion, ein sogenannter aufgespritteter Wein, sprich Portwein. Und zwar habe ich euch mitgebracht von Quinta della Rossa den 20-Year-Old Tawny. Erste Frage, die mir da immer gestellt wird, ist, was heißt Tawny? Tawny ist auf Deutsch noch klingender, nämlich lohfarben und beschreibt diese schöne Farbe, die Portwein bekommt. Tawny Port ist für mich eine ganz spannende Kategorie, weil sie etwas ernsthafter, etwas komplexer ist als ein klassischer Ruby Port, aber eben etwas leichter als ein sogenannter Vintage Port, was dann die höchste Stufe von Portwein wäre. Ganz besonders gut zu wissen bei Portwein ist, dass wir hier in Portugal, in dem Gebiet Douro sind. Das ist der Fluss, der dann nach Porto reinfließt, wo die ganzen Weine ausgebaut werden. Und Douro ist tatsächlich die älteste gesetzlich geschützte Herkunftsregion für Wein in der Welt, schon seit knapp 300 Jahren. Was ich ganz spannend finde bei einem Tawny Port, man unterscheidet, wie viele Jahre der im Schnitt gereift ist, wobei da immer noch ein bisschen Cuvée eine Rolle spielt. Hier haben wir jetzt einen 20-Year-Old Tawny, sprich im Schnitt ca. 20 Jahre alter Portwein. Und das ist ein Wein, der nicht nur an der Farbe spannend ist, sondern auch an der Nase. Man merkt dieses leicht brandige, was typisch für Port ist, aber man merkt vor allen Dingen viel Karamell, viel dunkle Früchte, viel wirklich Walnüsse. Ein Wein, wo es sich eben lohnt, nicht wie früher ein ganz kleines Gläschen zu nehmen, sondern ein normales Weißweinglas. Wenn man es probiert, richtig intensiv, richtig kraftvoll. Und das ist was, wo ich sage, das macht als Solist Spaß. Zum Beispiel, wenn ich kein Dessert schaffe, nehme ich manchmal einfach ein Glas Portwein als Dessert. Aber es ist auch spannend, das mit einer Speise zu begleiten. Und da gibt es wohlerprobte Klassiker, die ich finde, die muss man gar nicht groß umstoßen. Das klappt, warum sollte man das ändern? Das ist einmal das Thema Blauschimmelkäse. In England würde man klassisch Stilton dazu nehmen, Stilton und Port, da macht man jeden klassischen Briten mit glücklich. Ich habe heute meine französische Blauschimmelkäseauswahl mitgebracht. Passt sehr gut, weil diese leichte Schärfe vom Blauschimmel ausgeglichen wird durch diese Süße, die der Portwein mitbringt, auch wenn sie beim Tawny doch recht verhalten ist. Und dann so ein richtiges Feel-Good-Pairing, unser eigenes Schogimus, was wir im Borlac machen, das 1844 Schokoladenmus mit Port, absoluter Klassiker. Desto dunkler die Schokolade, desto besser. Aber es macht einfach Spaß und ich hoffe, ihr macht euch damit einen schönen Moment zum Abschluss eines Menüs daheim, sei es nur mit Port oder auch mit Blauschimmelkäse oder Schokomus. Viel Spaß, genießt den Port und auf euer Wohl!